einsteigen mit der ersten Frage. Preise richtig vergleichen. Eine gehen wir noch weiter. Und zwar an euch die Frage. Worauf muss ich achten, wenn ich meine Preise mit der Konkurrenz vergleiche? Beziehungsweise, wie funktioniert eigentlich dieses Thema Preise vergleichen, vielleicht auch mit einer Software oder über was muss ich eigentlich nachdenken, wenn ich dieses Thema angehe? Okay, ich nehme das dann gleich mal auf, weil das ist ja etwas, was uns direkt, Preisabs direkt betrifft. Als generelle Antwort kann ich sagen, auf alle Fälle sollten wir das Ganze mit einem gewissen Kontext beachten. Das heißt, wir sollten vermeiden, zum Beispiel manuelle Momentanaufnahmen einfach zu nehmen. Also sprich, gehe jetzt einfach auf Airbnb oder ich bin auf Booking.com, schaue mir jetzt gerade einfach mal an, wer gerade noch verfügbar ist, welche Preise das sind. Das ist dann in der Regel nicht das reale Bild, was wir vom Markt im Moment bekommen, weil es kommt halt darauf an, in welchem Moment wir gerade auf die OTA schauen oder in welchem Moment wir gerade diese Fotografie machen, sehen wir den einen oder anderen. Und das versuche ich ganz kurz mal zu erklären. Wenn ich jetzt zum Beispiel Last-Minute aufschaue, wie jetzt meine Mitbewerber noch Last-Minute verfügbar sind, dann schaue ich wahrscheinlich, sagen wir mal, auf die Ladenhüter, die noch da sind. Okay, das sind also vielleicht die wirklich bis jetzt einen sehr hohen Preis gehabt und dann noch nicht verkaufen können. Und wenn ich das Ganze natürlich ein Jahr im Voraus schon mache, also sprich für den nächsten Sommer schon einmal die Preise bei anderen checke, beziehungsweise schaue, wer verfügbar ist, dann werde ich natürlich auch nicht die sehen, die jetzt schon ausgebucht sind. Das auf der einen Seite. Daraus herausleiten könnte man sagen, es ist sinnvoll, dass sich jeder ein wirklich spezifisches Comset, also ein spezifisches Vergleichsset anlegt. Das heißt, ich versuche dann wirklich mit Äpfeln zu vergleichen. Ich versuche mir also wirklich Apartments oder Einheiten generell rauszusuchen, die halt wirklich die gleiche Schlafzimmeranzahl haben, die eine ähnliche Ausstattung haben und was natürlich ganz wichtig ist, die in einem hyperlokalen ja, das ist hyperlokale Daten, sprich Daten, die sich wirklich mit der unmittelbaren Nachbarschaft bewerten. Wenn ich das Ganze jetzt natürlich über einen gewissen Zeitraum verteile, dann bekomme ich wahrscheinlich ein sehr gutes Bild vom Markt. Ich schaue nicht nur ähm, auf die Preise in diesem Moment, sondern ich wäre wahrscheinlich auch daran interessiert, wie ist denn die Auslastung von diesem Apartment, beziehungsweise von dieser Einheit. Ja? Wie schnell wurde denn diese Einheit für diesen Zeitraum denn weggebucht? Wann wurde sie weggebucht? Weil das sind alles Faktoren, die eine Rolle spielen, wenn es darum geht, halt eine generelle und gute Übersicht über den Markt zu bekommen. Nicht? Also wirklich lange Rede, so kurzer Sinn, von dieser Kurzzeitfotografie, die ich vielleicht bekomme, wenn ich jetzt mal ganz schnell auf Airbnb hopfe oder auf Booking.com gehe und mir dort anschaue, was im Moment gerade los ist, wer ist verfügbar, welche Preise sehe ich, davon ein bisschen wegzukommen und das Ganze in einem gewissen Kontext, also in einem gewissen Zusammenhang und über einen gewissen Zeitraum auszuwerten. Genau. Also ich ergänze dann nochmal, ich gehe da absolut mit. Es ist wirklich so, normaler kurzer Preisvergleich, das ist wie versuchen die Handlung eines Actionfilms anhand eines Standbilds zu verstehen. Das reicht leider nicht aus. Und das Zweite ist, dass man häufig auch gar nicht alles sieht. Also wenn ihr tatsächlich sozusagen so mehrere Standbilder mal oder mehrere Fotos erzeugen wollt, was durchaus am Anfang Sinn macht, sich mal einen ersten bedingten Eindruck zu verschaffen, dann bitte immer vom Smartphone aus. Und ich würde dabei empfehlen, auch tatsächlich auf Booking.com zu vergleichen und das zu tun, indem man sich selber als Gast bei Genius anmeldet. Warum das? Erst einmal über Smartphone wird die Handyrate bei vielen Anbietern angezeigt, also bei vielen Vermietern und auch wenn die noch Rabatte geben für Genius-Kunden und das ist sehr häufig der Fall. Das heißt, die Preise können eventuell ganz anders aussehen, als wenn man mal eben so vom Computer aus vergleicht. Also deswegen nochmal zusammengefasst, es ist immer nur ein Ausschnitt, immer nur ein Standbild aus einem Actionfilm und wenn man das macht, dann direkt mehrfach vergleichen und dann eben auch immer vom Handy aus, wenn man über Booking vergleichen will, dann mit angemeldetem Genius-Account. Ich stelle jetzt vielleicht noch mal eine Sache hier in den Raum, weil ich habe jetzt über den Kontext gesprochen. Ne? Vielleicht sollte ich noch dazu fügen, dass wichtige Kennzahlen sind hier, wie ich das schon erwähnt habe, die Belegung. Aber noch wichtiger ist, was wir das Buchungsfenster nennen, also wirklich zu wissen, wann wird der Markt, beziehungsweise ja, der Markt, also meine Konkurrenz, wann wird sie im Voraus gebucht?
Und da spielt auch eine große Rolle, wenn für jemanden, der das noch nicht gehört hat, der Pickup. Der Pickup gibt uns an, wie schnell die Buchungen für einen bestimmten Zeitraum im Moment gerade reinkommen. Ne? Ihr habt Pricing-Tools, die haben dann oftmals die Möglichkeit, das Ganze direkt zu sehen. Auf den Charts kann ich schauen, okay, wie viele Buchungen für den Tag X sind denn in den letzten 7 Tagen generiert worden? Das gibt uns dann auch immer noch ein gutes Bild darüber, wie sich bestimmte Tage in der Zukunft halt, wie sie sich im Moment gerade verkaufen, ob sie sich überhaupt schon verkaufen oder ob die Nachfrage, beziehungsweise ja, die Nachfrage sehr, sehr hoch ist für diese Tage. Vielleicht noch eine Sache dazu, zu dem, was Annik gesagt hat. Ich könnte da teilweise auch empfehlen, auch mal den Check als Inkognito, ich weiß jetzt nicht, wie man auf Deutsch sagt, also über einen Inkognito-Browser zu machen. Ganz einfach, weil wir müssen davon ausgehen, dass sowohl Airbnb als auch Booking.com oder generell gesprochen jede Online-Plattform, die zeigt uns natürlich basierend auf unserem Suchergebnis und unseren Präferenzen. Und wenn die nicht da sind, zeigt sie uns basierend auf, was andere gesucht haben, die Einheiten oder die Objekte, die sie glauben, die höchste Wahrscheinlichkeit haben, verkauft zu werden. Ich sage das, weil ich hatte in der Vergangenheit oftmals eigene Kunden gehabt, als ich als Property Manager gearbeitet habe, die ihre eigenen Objekte teilweise nicht gefunden haben, nicht? Und das liegt darum, weil das nicht mit der Suche, mit der Eigensuche übereingestimmt hat. Also lange Rede, kurzer Sinn, vielleicht auch mal auf Inkognito gehen und sich das Ganze als undefinierter oder ja, Inkognito, sagt man jetzt auf Deutsch, Sucher halt, die Suche auch mal aufzumachen. Nicht? Absolut, nur dabei eben nicht vergessen, dann wird einem eben diese mobile Rate nicht angezeigt, beziehungsweise man müsste dann mobil inkognito, dann hat man wieder den Genius-Rabatt nicht drin. Also das darf man trennen. Aus meiner Sicht trenne ich das ganz stark. Du hast absolut recht, dadurch sieht man also, werde ich überhaupt gefunden und so weiter. Das ist wichtig für die Sichtbarkeit. Der reine Preis, also, aber lange Rede, kurzer Sinn. Man merkt, es ist nicht so einfach, wie man das oft denkt, so nach dem Motto, ich gehe mal kurz drauf und vergleiche die Preise. Ich glaube, wenn man eins sich merken möchte, dann einfach das. Es ist nicht damit getan, mal kurz zu gucken. Ich würde vielleicht auch noch hier dazu fügen, und da kannst du wahrscheinlich viel mehr noch drüber erzählen, Annik, von diesem Versuch, direkte Preisvergleiche, also starre Preisvergleiche zu machen, auch ein bisschen wegzukommen. Ganz einfach, jedes Produkt ist ein anderes Produkt. Gerade in dem Ferienhausmarkt sieht das so aus, selbst wenn ich jetzt im selben Haus und in derselben Straße ein Apartment habe, was gegenüber ist, es kann eine ganz andere Einrichtung haben, der Ausblick kann anders sein. Das heißt, ich verkaufe ein ganz anderes Produkt, als es vielleicht derselbe Kunde oder derselbe Anbieter gegenüber machen kann. Nicht? Von daher, und worauf will ich hinaus, von daher kann ich natürlich auch einen ganz anderen Preisansatz haben. Nicht? Also diese starre nur Preisvergleich, okay, X ist für 100 da, ich bin für 98 da, ich muss jetzt noch hoch oder ich muss jetzt runter. Das ist sehr unrealistisch und wie gesagt, da steht der Kontext, also der ganze Zusammenhang, den wir dieser Suche oder dieser Analyse machen, hat eine große Rolle, denke ich. Kurze Kontextfrage von Martina. Wo finde ich denn das benannte Pickup? Den Pickup, den findest du, ich gehe mal davon aus, dass du Preislabs jetzt nutzt, weil ich kann natürlich nur für Preislabs jetzt antworten, also für unsere Software, wo er zu finden ist. Wenn du auf die Nachbarschaftsdaten gehst, dann findest du der zweite Graph, oben hast du den Preisgraph, der zweite Graph gibt dir die Marktbelegung an, wo wir wirklich den umliegenden Markt checken. Dort findest du, als Grundeinstellung ist dort immer die rote Linie, die aktuelle Marktsituation sichtbar. Du kannst dazu nehmen dieselbe oder die Marktbelegung zum selben Zeitpunkt vom vorher, same time last year. Du kannst auch die Endmarktbelegung dann checken und wenn du auf Diagrammoptionen umklickst, dann runter scrollst, dann willst du, ich glaube, es ganz, ganz unten ist der Picker. Wenn du den anklickst, dann siehst du auch deinen Picker bei dir im Graph. Es wird nur, sagen wir mal so, als Grundeinstellung, wir versuchen halt für jeden zugänglich zu machen und wir haben jetzt gleich am Anfang hier ein bisschen fortgeschrittene Topiken hier angeschnitten und wir versuchen, sagen wir mal, für den Einsteiger das auch sehr übersichtlich zu machen. Das heißt, wir zeigen nicht alles sofort, wenn du die Software aufmachst. Von daher, das ist auf Anwahl, ist es dann anklickbar. Tipptopp. Und jetzt haben wir schon ein bisschen darüber geredet, wie vergleiche ich eigentlich die Preise. Aber wie lege ich denn jetzt den richtigen Preis fest? Ich glaube, du bist noch für die nächste Folie, oder?
Das ist Preise richtig. strategisch Genau. festlegen. Ja. Also hierzu würde ich sagen, das habe ich erst gestern Abend in der Besprechung gesagt. Wenn angenommen, wir hätten ein Opernhaus und keine Ferienwohnung, dann würden wir auch nicht auf die Idee kommen, die erste Reihe zum gleichen Preis zu verkaufen wie den letzten Stehplatz. Und wenn man sich anschaut, wie in einem Opernhaus die Preise sich unterscheiden zwischen diesen beiden Plätzen, dann wird einem auch sehr schnell klar, warum das so ist. Weil es geht nicht nur darum, dass man irgendwo steht oder sitzt, sondern es geht darum, dass man ein vollkommen unterschiedliches Erlebnis verkauft. Das bedeutet, wenn ich eine Ferienwohnung in der Hauptsaison buche, dann buche ich die, weil es zu dieser Zeit besonders schön in der Umgebung ist. Wenn ich zum Beispiel im Juli an der Ostsee eine Ferienwohnung habe, dann kann ich dort mich in den warmen Sand legen. Ich kann im Meer schwimmen. Das alles kann ich im November, seien wir ehrlich, mal glatt vergessen. Also das bedeutet bitte, wenn es um die Preise geht, es geht nicht nur darum, dass es theoretisch immer die gleiche Ferienwohnung ist, sondern man verkauft das Erlebnis mit und das bedeutet auch das Wetter. Und jetzt mal ganz simpel, wie lege ich meine Preise fest, wenn ich möglichst hohe Erträge haben möchte? Man kann sich anschauen, wie schwankt denn die Belegung in der Region? Also das kann man entweder durch die Tourismusinformationen sich holen oder eben auch hat es in einem Analysetool wie zum Beispiel Preise. Und das ist so eine ungefähre Orientierung. Wenn die Belegung in der Region so schwankt, dann dürfen auch meine Preise so schwanken, weil das bedeutet auch, dass das Erlebnis so unterschiedlich ist. Wenn ich allerdings die Belegung habe, dass sie immer relativ ähnlich ist, dann ist es schon mal ein erster Hinweis darauf, dass vielleicht auch meine Preise relativ konstant bleiben. Gibst du mir recht, Daniel? Ja, auf alle Fälle. Du hast schon viele Punkte hier angesprochen, die sehr wichtig sind. Ich nehme mir von dem, was du gesagt hast, vor allem mit, dass wir nicht zu jedem Zeitpunkt dasselbe Produkt verkaufen, selbst wenn es so aussieht, weil, wie du das selbst schon erwähnt hast, ein Apartment im Sommer ist ein ganz anderes Produkt als dasselbe Apartment für einen geringeren Preis im Winter, wo es dann weniger attraktiv ist und auch ein ganz anderes Kundensegment wahrscheinlich anspricht. Ne? Vielleicht sollte ich hier noch dazu fügen, dass für mich als Revenue Manager bedeutet das ganz klar, hoher Ertrag bedeutet nicht einfach Preise hochsetzen, sondern es kommt wirklich darauf, auf das Buchungstempo, was wir Pacing nennen. Und ich würde wirklich alle Zuhörenden hier anregen, sich mit diesen Kriterien oder mit diesen KPIs zu befassen, weil die wirklich sehr wichtig sind. Es ist nicht dasselbe, ob ich einen Preis mit dem Gedanken Last Minute noch Buchungen anzuregen aufsetze oder ob ich einen Preis aufsetze, der vielleicht für mich für die nächste Saison ausschlaggebend ist. Okay, da ist ein Unterschied, da tritt dieses Buchungsfenster, das Pacing, der Pickup, das sind alles Faktoren, die hier mitspielen. Also lange Rede, kurzer Sinn, maximaler Ertrag entsteht, indem wir den richtigen Preis zum richtigen Zeitpunkt anlegen. Können sich so wie leere Worte anhalten, ja, wie mache ich das? Das setzt natürlich voraus, dass ich mich kontinuierlich tiefgreifend mit dem Markt beschäftige, schaue, wie sich der Markt bewährt oder auf Hilfstools zugreifen. Dafür sind ja die Softwares da, wo wir gewisse Sachen sehr einfach auf den Tisch gelegt bekommen, die uns die Arbeit also in der Hinsicht schneller machen. Von unserer Seite, von Preislabs Seite her, würde ich sagen, fundamental ist der Basispreis, dass wir halt eine Basis finden, auf welcher sich die ganzen Berechnungen basieren, wie der Name schon selber sagt. Sprich, wir analysieren für euch dann die Markttrends für jeden spezifischen Raum. Wir tun das alle 24 Stunden. Und hier ist es natürlich wichtig, dass ich dann diese Basis, an welcher halt angefangen wird, diese ganze Analyse vorzunehmen, dass die nicht zu hoch, aber auch nicht zu tief gesetzt ist. Generell würde ich sagen, und das vielleicht als Tipp, wenn ich jetzt ein Neueinsteiger bin, meine Empfehlung generell ist, mit einem sehr wettbewerbsfähigen Preis anzufangen, weil ich glaube, gerade wenn ich jetzt anfange, das Hauptziel sollte sein, die ersten Buchungen so schnell wie möglich zu bekommen, was mir dann hilft, meine Conversion Rate in der OTE zu verbessern, meine Reviews zu bekommen, also meine Bewertung von den Gästen, was dann wieder fundamental ist und weiterhin zu neuen Buchungen führen kann. Ich glaube, andersrum wäre es das schlimmere Szenario, dass ich
erstmal zu hoch schieße und dann zu lange auf die ersten Buchungen warte und dann irgendwo im Endeffekt Geld verloren habe, weil das ist ein grundlegendes Konzept, was wir nie vergessen sollten. Jeder nicht verkaufte Tag ist ja irgendwo ein verlorener Tag. Wir sprechen, wenn wir über Hospitality sprechen, wenn wir über SDR, also Short-Term Rentals sprechen, wir sprechen über sehr schnell verfallbare Produkte. Das heißt, wenn ich heute am 15. noch keine Buchung habe und heute diesen 15. nicht mehr verkauft bekomme, morgen am 16. kann ich das nicht mehr aufholen. Das wird sehr schwierig. Ne? Das sind so, sagen wir mal, die Grundprinzipien, die ich doch immer wieder im Kopf behalten würde und basierend auf diesen Prinzipien dann halt meine Strategie ausarbeiten. Damit sind wir, glaube ich, schon bei der nächsten Frage, oder Daniel? Kannst du mal weiterklicken? Ich glaube ja, ich springe hier hin und her, beziehungsweise ich gehe immer schon sehr schnell im Voraus, das mag sein, auf Marktveränderungen reagieren. Oder wir hatten Ich noch, glaube davor noch, 2 davor. Wie reagiere ich auf Leerstand? genau. Okay, wir müssen das vielleicht noch ganz kurz erklären. Wir hatten am Anfang hier kleine technische Schwierigkeiten. Ich bin jetzt derjenige, der die Slides habe. Ich habe ja auf dem zweiten Bildschirm und die laufen mit einem Delay bei mir. Okay, das zu meiner Entschuldigung. Okay. Genau. Ja, du hast es ja gerade so schön angesprochen mit dem Leerstand. Also, was ich vor allem sehe, ist, weil ich ja vorher die Preisvarianz angesprochen habe, dass viele Vermieter sich eben nicht trauen, wirklich den Preis in der Hauptsaison zu verlangen, der wirklich möglich wäre. Das heißt, sie lassen sehr, sehr viel Geld in der Hauptsaison liegen und gleichzeitig ist der Preis zu starr für die Nebensaison. Also wir sprechen hier ganz häufig von einem 80-20-Geschäft. Das bedeutet, 80% der Leute wollen in die Hauptsaison und nur 20% in die Nebensaison. Aber gleichzeitig stehen dann 80% der Ferienwohnungen leer in der Nebensaison, jetzt mal bildlich gesprochen. Und das Ding ist dann einfach, hier geht's ja, wie Daniel gesagt hat, um ein Alles- oder um ein Nichtsgeschäft. Das heißt, ganz doof ist es, wenn ich sozusagen wüsste, oder wie schön wäre es, wenn es diesen Rudi Carrell gäbe in der Fewo-Vermietung, der zu mir käme und sage, das wäre Ihr Preis gewesen und mir dann sozusagen zuflüsterst, wenn du nur 5 € runtergegangen wärst in deinem Preis, dann hättest du jetzt die Hütte voll. Und genau diesen Rudi Carrell ist letzten Endes dann Dynamic Pricing, weil es das eben spürt, dass es sagt, okay, du hast deine Grenze festgesetzt, daran halten wir uns, gar keine Frage. Aber wenn das Dynamic Pricing eben merkt, mit 5 € weniger kriegst du die Buchung und ansonsten bleibst du leer. Dann ist halt mega. Also ich glaube, Daniel, mit Rudi Carrell wurde Preise noch nie verglichen, aber Nee, bis jetzt noch nicht, habe ich gerade erst gehört. ja, Okay, genau. vielleicht das Ganze versuche ich mal ein bisschen von der technischen Seite aufzusetzen. Wir müssen halt davon ausgehen, es geht hier um Wahrscheinlichkeitsberechnung. Also einfach hinter den Kulissen, die ganze AI und so weiter, was da drin sind halt Wahrscheinlichkeitsberechnung. Wie hoch ist denn die Wahrscheinlichkeit, dass, wenn ich diesen Preis habe, mit der gegebenen Marktsituation, dass ich eine Buchung bekomme? Ne? Es gibt natürlich keine Garantie. Wenn Jannik dann irgendwann die Kristallkugel erfindet, dann wird er uns allen Bescheid sagen und dann schreiben wir uns da alle mit ein. Was du schon richtig erwähnt hast, ich glaube hier die dynamische Aufsetzung ist hier so ein bisschen das Sicherheitsnetz, nicht? Dass wir halt wirklich versuchen, kontinuierlich uns an die gegebenen Marktsituationen und vor allem an die schnellen Marktsituationen, so schnell es geht, anzupassen und halt diesen Preis, den wir ursprünglich festgesetzt haben, dass wir die halt ändern bzw. den ändern lassen, um halt eine höhere Wahrscheinlichkeit zu bekommen oder ja, Buchung zu bekommen. Und das ist natürlich wieder mal, und ich wiederhole mich hier wie eine gebrochene Schallplatte, das mag sein, aber das ist natürlich zeitabhängig. Das heißt, es ist nicht dasselbe, ob wir jetzt über die kommende Sommersaison springen oder vielleicht sogar schon nächstes Jahr Weihnachten. Kann natürlich sein, dass wenn ich jetzt für nächstes Jahr Weihnachten schon Buchungen habe, dass ich mir dann auf die Schultern haue und sage, super, ich schlafe vielleicht auch schon etwas ruhiger, das mag sein, aber ich habe mit großer Wahrscheinlichkeit nicht den höchsten Ertrag für mich erwirtschaften können. Nicht? Und da muss halt jeder selber ein bisschen überlegen, was ist sein Ziel, also wirklich sich auch das Ziel, gewisse Ziele, realistische Ziele setzen, die dann halt versuchen, auch mit dem Markt übereinzustimmen, nicht? Zu sagen, okay, wenn der Markt, sagen wir mal,
einen Monat im Voraus für den Juli gebucht wird, macht das jetzt wirklich schon Sinn, dass ich jetzt schon versuche, Buchungen anzuziehen mit günstigeren Preisen, mit Angeboten. Auf der anderen Seite, wenn wir über Last Minute sprechen, ab wann soll ich dann anfangen, mit den Preisen runterzugehen? Natürlich will ich diese Buchung noch haben, um die letzten Lücken zu füllen, aber ab wann macht das Ganze Sinn? Ich will ja nicht schon denselben Discount zum Beispiel jemanden geben, der 10 Tage im Voraus jetzt bei mir buchen würde. Nicht? Der würde wahrscheinlich nicht denselben Discount bekommen, als wenn ich jetzt über jemanden oder versuche, eine Buchung für morgen anzuregen oder vielleicht sogar für heute, nicht? Wo meine Wahrscheinlichkeit, jetzt noch Buchungen zu bekommen, sehr gering sind. Also es ist ein sehr komplexes Thema. Wie gesagt, da helfen uns natürlich die Algorithmus, uns hier das Heavy Lifting abzunehmen. Also sprich, die Schwerstarbeit zu machen, weil ich behaupte, und das stehe ich jetzt einfach mal so im Raum, ich glaube nicht oder ich kenne bis jetzt auch noch keinen, der wirklich 365 Tage preislich gesehen voll im Griff hat, dass er sagt, ich habe das absolut im Griff, ich weiß genau, was wann wo ist und ich stelle das her alle 24 Stunden, stelle ich mich auf diese neuen Marktsituationen an. Ne? Das wäre ein bisschen viel Arbeit. Also, Genau. wenn ich da kurz reingeritschen darf, also Natürlich. dieses Thema Buchungsvorlauf, also das heißt, wie kurzfristig buchen die Leute? Buchen die überhaupt noch? Das erlebe ich in meinen Online-Kursen, dass das für die meisten der größte Aha-Moment ist, dass wir hier uns länger Zeit lassen dürfen. Das ist natürlich, wenn man keine Kontrolle hat. Also das heißt, wenn man einfach nur sieht, mein Kalender ist leer. Dann kann das total nervös machen. Aber wenn man eben Tools nutzt, Analyse-Tools, die einem sagen können, aktuell buchen die Gäste das und das so weit im Voraus. Aktuell wird das und das gebucht. In der Vergangenheit wurde vor allem so und so gebucht. Daraus kann man dann schließen, kommen noch Buchungen oder muss ich wirklich den Preis senken? Und hier ist erstmal natürlich der Last-Minute-Rabatt immer der beste Freund, weil der kommt tritt nur dann in Aktion, wenn ich es wirklich brauche. Also auch hier ein zweites Takeaway, wenn ihr euch was merken wollt aus diesem Webinar, unbedingt Last-Minute-Rabatt nutzen. Für die meisten Urlaubsregionen ist das 14 Tage im Voraus, ist das ein gutes Ding. In städtischen Sachen bei städtischen Objekten kann es wesentlich kurzfristiger sein. Und damit sorgt ihr dafür, dass ihr nicht irgendwie doch leer bleibt und habt trotzdem die Möglichkeit, nach höheren Preisen zu fischen. Ich würde aber noch einen Punkt ansprechen, der ganz häufig vergessen wird beim Thema Leerstand. Und das ist der Channel Manager. Weil was wir ganz häufig sehen, ist, dass ganz, ganz viele Vermieter darauf setzen, viel hilft viel. Also wir alle wollen ja keinen Leerstand. Und deswegen sagen viele Vermieter, ja super, dann brauche ich also 97 Portale, dann habe ich das geringste Leerstandsrisiko, weil dann ist mein Inserat so präsent, dann bekomme ich auf jeden Fall Buchungen. Was wir jedoch in den Beratungen sehen, ist exakt das Gegenteil. Dass gerade die Anbieter, die auf ganz vielen Portalen sind, häufig Buchungsprobleme haben. Warum ist das so? Und da sage ich hier, es liegt am Channel Manager. Weil wenn du einen Channel Manager hast oder Property Management System, hier vermischen sich ja die Begrifflichkeiten, also sprich, ein Anbieter, der dein Inserat auf 37 Portale oder 50 oder 95 schmeißt, dann kann der das immer nur mit einem Standardinserat machen. Wenn du aber einen Channel Manager verwendest, der dir erlaubt, deine Inserate auf den 2 großen Portalen, Booking und Airbnb, und noch wenn du mehr möchtest, kannst du mehr machen, aber mit 2 Portalen hast du 75% des deutschen Marktes abgedeckt. Also was will man mehr? Und das ordentlich pflegst, dann hast du dort eine Premium-Position. Also das heißt, du landest dadurch, dass das Inserat ordentlich pflegbar ist, und das ist abhängig von dem Channel Manager, dann landet dein Inserat weiter vorne und dann hast du automatisch weniger Leerstand. Und da haben wir noch überhaupt nicht über die Preise geredet. Aber weil es jetzt hier grundsätzlich um die Frage geht, riskiere ich dann nicht Leerstand? Einfach nur noch mal dran zu denken, es ist nicht egal, welchen Channel Manager ihr nehmt. Es ist kein Geheimnis, dass ich selber Smoobu nutze, und zwar genau aus dem Grund,
weil ich damit eben direkt die Portale pflegen kann und ich brauche nicht 27 Portale, ich benutze 2 Portale in Kombination mit Price Labs und unsere Zahlen sind im Vergleich zur Region 3-mal so hoch. Das heißt, ich mache die 3-fache Auslastung im Vergleich zu anderen Anbietern am Markt. Mhm. Das ist witzig. Ich habe in meinem Vorführer-Account bei Preise bin ich auch mit Smoobu integriert, weil halt die Integration sehr einfach auch ist und das Ganze sehr übersichtlich gestaltet ist. Vielleicht noch ein Wort zu dem Lehrgang. Ich stimme da voll ich stimme da voll mit dir überein. Und ich denke, wir sollten auch ein bisschen von diesem Mythos wegkommen, 100% Auslastung, nicht? Das ist wahrscheinlich oder sollte nicht immer das angesteuerte Ziel sein, weil ich kann wirklich mit 75% Auslastung kann ich einen höheren Ertrag und eine höhere Profitabilität erhalten als vielleicht mit 100% Auslastung und halt niedrige Preise. Hinsichtlich der Channels auch nochmal, stimme ich dir auch überein, manchmal oder oftmals gesagt, halt wirklich weniger ist mehr. Nicht? Das heißt, ich arbeite 2, 3 Channels, die bearbeite ich sehr, sehr intensiv. Ich kümmere mich wirklich um die Anzeigen, dass alles top ist, Fotos und so weiter. Wir wissen alle, wie es funktioniert. Weil oftmals ist es ja so, wer viel halt anfasst, der wird nichts richtig greifen. Nicht? Das, also wenn ich zu viel das alles verteile, dann habe ich nicht die Möglichkeit, wirklich top in 1 oder 2 Channels präsent zu sein. Vielleicht an der Stelle eine kleine Geschichte aus der Nähkästchen, weil es ist gerade ganz frisch von gestern. Ich höre sehr oft von vielen Kunden oder gerade in Deutschland höre ich, ja, Booking ist der prominente Anbieter oder die prominente Plattform über 80%, ich denke mir Zahlen aus, zwischen 70 und 80% der Buchungen kommen, was auch richtig sein möchte. Ich hatte aber, wie gesagt, und hier kommt der Nähkästchen-Teil, ich hatte gestern ein sehr interessantes Gespräch mit einem Kunden gehabt, der ausschließlich auf Airbnb ist, in Airbnb natürlich super Host ist und bei dem das Business sehr, sehr gut läuft. Okay? Das untermauert auch noch ein bisschen, was du gesagt hast, Annik. Also wenn ich mir wirklich vornehme, einen gewissen Kanal spezifisch und konzentriert zu bearbeiten, kann ich auch mit wirklich, in seinem Fall war es nur ein Kanal, kann ich auch mit einem Kanal erfolgreich sein. Genau. Okay. Wir sind jetzt gerade im Chat schon in einer sehr spezifischen Diskussion teilweise. Okay. Und es bezieht sich alles auch so ein bisschen immer auf das Thema, was wir auch als nächstes Jahr mitgebracht haben. Also wie reagiere ich eigentlich auf Marktlage, Dynamik, wie gehe ich mit Last-Minute-Rabatten um, etc. Ich würde vielleicht mal 2 direkte Fragen, die ich hier noch gesehen hatte, einstreuen, weil die relativ schnell zu beantworten sind wahrscheinlich. Äh, Quickfire Round an Daniel. Wenn ich bei Price Labs den Preis überschreibe von Ilona mit zum Beispiel 10%, Moment, wenn ich bei Price Labs den Preis überschrieben habe mit zum Beispiel 10% senkt oder erhöht Price Labs trotzdem noch nach Belieben? Ilona bezieht sich hier auf Handüberschrift, also das halt per Hand Ja. geklickt hat und gesagt, okay, ich will hier nochmal 10% runtergehen. Dann würden wir, ich hoffe, das beantwortet jetzt die Frage, ich hoffe, ich habe es richtig verstanden, wir würden halt weiterhin den, sagen wir mal, für uns normalen Preis berechnen. Allerdings würde diese 10%ige Überschreibung würde halt die letzte Instanz sein, die halt in Kraft tritt. Das heißt, wenn wir für den Tag X 98 Euro berechnen, geht das dann halt nochmal 10% dort runter. Das sind also persönliche Entscheidungen, die der Kunde dann nimmt, wo halt auch immer die Möglichkeit hat, noch persönlich und per Hand auch da reinzugreifen. Ich meine, nicht jeder möchte sich blind, was heißt blind, oder halt nur auf die Daten verlassen, sondern es gibt, was Annik vorher schon mal angesprochen hat, dieses Bauchgefühl nicht, von dem wir eigentlich wegkommen wollen, aber wo wir halt sagen, okay, ich will jetzt doch lieber ein paar Buchungen sehen, dann habe ich natürlich bei Preisabs immer noch die Möglichkeit, das per Hand dann zu überschreiben. Ist das die Frage so beantwortet für Ilona? Ja, also ich hoffe ja. Maßen wir jetzt einfach an zu sagen ja. Woher weiß, also vielleicht zur Frage zurückzukommen, weil der Rest der Fragen bezieht sich dann teilweise auf das. Können wir ein bisschen drüber reden, wann weiß ich denn eigentlich, wann ich anpassen sollte? Ihr habt es eben schon mal angesprochen. Wann sollte ich nervös werden, wenn gebucht ist, wenn noch nicht gebucht ist? Wir hatten viele Fragen zu, weil ihr es eben angesprochen habt, Last-Minute-Rabatten. Wie denke ich eigentlich darüber nach? Also können die Leute so ein bisschen durchführen durch das Thema, wie aktiv muss ich da Okay. eigentlich sein? Ich werde das einfach mal aufnehmen als erstes und versuche gewisse Fragen zu beantworten. Gleich im Voraus ist es natürlich jetzt
nicht möglich, hier live eine 0815-Regel abzugeben, die dann für alle funktioniert, nicht? Wir hatten Jannik mag das nicht, aber es kommt drauf an. Das wäre jetzt meine Standardantwort. Es kommt drauf an. Aber ich denke mal, das Pacing, also das Buchungstempo, das sollte hier uns als Kompass dienen. Okay, was meine ich damit? Ich schaue bei mir auf meine Belegung. Ich schaue, liege ich hinter den Marktwerten? Liege ich konstant hinter den Marktwerten? Bekomme ich Buchungen schneller als der Markt herein? Das können Indikatoren sein, die mir angeben, okay, muss ich jetzt mit meinem Preis noch etwas hochgehen? Soll ich meinen Preis etwas senken? Wenn ich jetzt zum Beispiel sehe, im Umfeld für die nächsten 15 Tage, der Markt ist mit 80% gebucht, ich habe keine Buchung, dann habe ich irgendwo ein Problem. Das kann natürlich ein Preisproblem sein, es kann aber natürlich auch ein Problem der Anzeige sein. Also es gibt mehrere Aspekte, die wir checken sollen. Aber wenn wir uns einfach mal auf den Preise beziehen, das wäre vielleicht ein Anhaltspunkt. Auf der anderen Seite genau das andere, also genau auch andersherum. Wir haben vorher schon drüber gesprochen, zu früh zu viele Buchungen haben, für den gesamten Sommer schon 1,5 Jahre im Voraus ausgebucht zu sein, ist wahrscheinlich auch nicht der beste Indikator oder ist wahrscheinlich auch ein Indikator, der mir sagt, ich habe nicht die besten Preise, ich könnte wahrscheinlich etwas mehr verkaufen, beziehungsweise höhere Preise verlangen für diesen Zeitraum. Ich würde auch davon abraten, mich jetzt wirklich nur auf ein Comp-Set von 5 bis 10 Mitbewerbern zu konzentrieren, weil ich weiß auch immer nicht, ob diese diese Mitbewerber, ob die jetzt wirklich alles richtig machen. Es ist also wirklich, es geht nicht darum, dass wir jetzt versuchen, denselben Preis wie Einheit X zu haben, weil wir wissen diesen Kontext von diesem Apartment nicht. Wir wissen nicht, ob er für die übernächste Woche schon gebucht ist oder doch, was sind seine Kostenstrukturen und so weiter und so fort. Also da ein bisschen aufpassen. Aber wie gesagt, als Pacing, also das Buchungstempo, die Buchungsvorlaufzeit, sich mit dem Buchungsfenster, nicht? Das hört sich kompliziert an, ist es aber gar nicht. Also wirklich sich damit auch zu beschäftigen, einfach zu überlegen, und da bekommt ihr eine fertige Statistik bei Preisabs, einfach Nachbarschaftsdaten runterscrollen, einfach mal anschauen. Der Jahresdurchschnittswert, der gibt mir wahrscheinlich nicht so viel Auskunft, aber wenn ich dann auf jeden Monat schaue und sehe, hey, der Juni, der wurde in den letzten 2 Jahren im Durchschnitt 1,5 Monate im Voraus gebucht. Wenn ich natürlich ein halbes Jahr im Voraus den Juli schon voll habe, dann ist es ein klares Zeichen, dass ich vielleicht nächstes Jahr hier Veränderungen vornehmen sollte. Das Ganze, wie gesagt, auch andersrum, wenn ich jetzt sehe, der Markt ist für die nächsten 7, 8 Tage schon mit 80%, ich habe noch keine Buchung, ist es, glaube ich, auch ein klares Zeichen. Und ja, diese Nachfragespitze halt auch beachten. Nicht? Da kommt halt die Automatisierung sehr stark ins Spiel, dass wir halt wirklich reale Nachfragespitzen, die sich ja auch ändern können, nicht jedes Jahr halt genauso wie das vorher, dass wir auf die halt agil reagieren können. Okay? Ihr seht, es ist keine Frage, die man mit macht das und das und das beantworten kann. Also nicht jetzt rot, blau, grün und folge diesem Schema einfach, sondern man muss sich wirklich ein bisschen beschäftigen. Aber um das zusammenzufassen, Buchungsfenster, Booking Window, das sind für mich ausschlaggebende Faktoren, die ich dann natürlich in Kontext setze mit meiner eigenen Performance. Habe ich denn Buchen? Habe ich keine Buchen? Wenn ich ständig ausgebucht bin und der Markt nur 20% hat, ja, dann kann ich wahrscheinlich irgendwann auch mal sagen, ich könnte wahrscheinlich mehr für mein Produkt auch verlangen. Also was ich aktuell sehe in der Community ist, also, oder beziehungsweise was ich mir wünschen würde, ist häufig nicht so viel oder mehr Interesse an Zahlen. Also ich habe zum Beispiel, das ist ein ganz lustiger Vergleich, nämlich ein Kundenduo, sagen 2 Vermieter, die beide zusammen Ferienwohnungen haben. Und der eine ist total zahlenaffin, also hält alles in der Excel-Tabelle fest, guckt sich jede Zahl an, guckt sich jede Statistik an. Und die andere Person ist so sehr gefühlsgesteuert und möchte sich eigentlich mit dem Thema Zahlen gar nicht beschäftigen. Und dann haben wir so verschiedene Strategien besprochen, umgesetzt und so weiter. Und dann ging es darum, je nachdem, was für eine Strategie man wählt, nicht alles greift sofort, sondern manchmal braucht es natürlich Zeit, bis Dinge greifen und so weiter. Und dann hatten wir zwischendurch einen Call und die Person, so nicht so zahlenaffin ist sehr nervös geworden und hat gesagt, ja, ich habe nicht das Gefühl, dass das alles funktioniert. Und ich glaube, wir sollten jetzt hier lieber die Preise senken.
Mhm. Und die andere Person hat nur kurz auf ihre Zahlen geguckt und hat gesagt, wieso denn? Wir machen jetzt schon mehr Umsatz, als wir im Vorjahr gemacht haben. Ich kann hier ganz genau sehen, dass der Ertrag, den wir pro Tag im Schnitt erwirtschaften, gestiegen sind. Und das ist eben auch dieser Punkt. Es kommt ja nicht immer darauf an, wie viele Tage man vermietet, sondern am Ende, was unterm Strich rauskommt. Und da einfach nicht nur aus dem Bauch heraus und nicht nur dieses, der Nachbar hat gesagt oder Tante Gisela ist bereits gebucht oder früher vor 2 Jahren, was wirklich überhaupt nicht mehr zutrifft, was vor 2 Jahren war. Mhm. Vor 2 Jahren war mein Buchungskalender um diese Zeit schon voll. Und das sind alles Sachen, die einem möglicherweise genau in eine Richtung lenken, die einen Umsatz verlieren lassen. Und ich würde sagen, wir haben mittlerweile so tolle Steuerungstools. Ich glaube, niemand würde auf die Idee kommen, zum Beispiel seine Heizung manuell zu steuern, Thermostate auszuschalten und zu sagen, ich gucke immer draußen, wie das Wetter ist und wie kalt es mir ist und dann stelle ich alle 5 Minuten die Heizung ein bisschen höher. Oder wir würden auch nicht auf die Idee kommen, Google Maps einzuschalten, aber dann zu sagen, an jeder dritten Abzweigung, oder ich muss sagen, ja, mein Mann macht sowas, aber ich finde es extrem anstrengend. Also ich würde zum Beispiel Google Maps anschalten und würde sagen, ich will den schnellsten Weg oder die benzinsparendste Route und dann eben darauf vertrauen, dass Google Maps erkennt, wenn irgendwo ein Unfall ist oder ein Stau und mir dann dort die Umleitung zeigt. Und ähnliches sehe ich beim Thema Dynamic Pricing, dass man das sich so ein bisschen vorstellen kann wie Google Maps. Also das heißt, man gibt sein Ziel ein, was möchte ich haben, wann fahre ich los, wann will ich ankommen und dann let's go for it. Aber sozusagen gar nicht zu versuchen, das Ganze bis ins Klein-Klein zu kontrollieren, sondern die Steuerung, sozusagen wie so mein Tacho und mein Benzinstand im Blick zu halten und die dynamische Preissteuerung fährt für mich. Mhm. War auch eine interessante Analogie jetzt, Google Maps und Preise, das habe ich auch noch nicht gehört, ist aber sehr, sehr symbolisch, das stimmt. Also vielleicht einfach nur noch dazu zu fügen, dass wenn ich jetzt heutzutage eine Ferienwohnung habe, eine, zwei, 5, 20, 25, was auch immer, ich bin ein Unternehmer, ich muss wirklich auch dieses unternehmerische Denken entwickeln. Ne? Klar kann es sein, dass mir Zahlen nicht so gefallen. Okay, dann stelle ich mir vielleicht jemanden ein, der mit Zahlen besser oder gern lieber umgeht. Oder äh, ich nehme die Software dafür, nicht, damit halt die Arbeit für mich mache. Aber ich glaube mal, generell kommen wir nicht darum herum, dass sich der Markt, gerade der Ferienhausmarkt, in den letzten Jahren sehr, sehr geändert hat. Es sind mehr Regulierungen dazugekommen, das natürlich auf der einen Seite, auf der anderen Seite wird immer mehr professioneller gearbeitet, was auf der anderen Seite natürlich auch zur Folge hat, dass der Gast auch professionelleres Arbeiten von uns erwartet, nicht? Aber ich wollte darauf hinaus, um das mal ganz klar darzustellen oder auszudrücken, ich komme wahrscheinlich nicht darum herum, mich dann wirklich anzupassen in dem, was der aktuelle Markttrend ist. Die Ereignisse werden immer schnelllebiger, es geht sehr schnell immer vorwärts. Nicht? Wir sehen durch den Datenfluss, den wir haben, ich muss immer agiler werden, um jetzt auf gewisse Ereignisse reagieren zu können. Und ich denke, im Endeffekt bleibt mir nichts weiter übrig, als mit dynamischen Preisen zu arbeiten. Vielleicht noch ein Wort hierzu, das haben wir noch gar nicht angesprochen, weil die Preise ist natürlich ein Hebel, nicht, den wir haben. Der andere Hebel, der sehr, sehr wichtig ist und den wir auch dynamisch gestalten können, sind natürlich die Mindestaufenthaltsregeln. Und das geht auch auf die Frage hier ein, woher weiß ich, wann ich Preisen senken oder annehmen muss. Wir sollten auch hin und wieder mal checken, ist es denn wirklich eine Preisfrage oder ist es eine Frage der Mindestaufenthaltsregeln? Beispiel. Ich habe jetzt für die nächste Woche noch keine Buchung bekommen, habe aber einen Mindestaufenthalt von noch 5 Tagen. Wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass mir Last Minute jetzt wirklich noch jemand 5 Tage bucht? Habe ich denn wahrscheinlich eine höhere Wahrscheinlichkeit Ja. für denselben Preis oder vielleicht sogar für einen höheren Preis, sogar einen kürzeren Aufenthalt, sagen wir 3 Nächte oder 2 Nächte noch zu verkaufen, nicht? Also das sind alles die Faktoren, die halt auch eine Rolle spielen, wenn wir über Profitabilität sprechen, über Rentabilität einer Unterkunft, die wir auf keinen Fall aus den Augen verlieren sollten, denke ich.
Absolut. Also ich hatte da mal bei einem Webinar, wurde ich genau das gefragt und dann habe ich gesagt, weil es immer darum ging, ja, wie motiviere ich denn die Leute, drei Nächte zu buchen statt 2? Da habe ich gesagt, du gar nicht. Verkauf einfach die 2 Nächte zum Preis von 3. Also das heißt, anstatt die Leute dahin zu kriegen, länger zu buchen, verkauf das, was sie haben wollen, teurer. Und im Mhm. Nachhinein hat mir dieser Vermieter geschrieben, du, hat super geklappt. Ja, das ist auch generell ein Trend, den wir gesehen haben, der sich immer mehr verstärkt. Es wird immer kurzfristiger und, für immer kürzere Zeiträume gebucht, okay? Das ist einfach etwas, was wir da kommen wir nicht herum, das ist das Signal vom Mhm. Markt und entweder wir passen uns dran an oder wir bleiben im Regen draußen stehen mit unseren 5 Nächten oder, ja, da kann man nichts machen. Das ist die Angebot und Nachfrage dann, nicht? Nick? Letzten Punkt. Ich wollte gerade sagen, wir können mal auf unseren letzten Punkt kommen, den wir Mhm, geplant haben. Und dann haben wir, glaube ich, noch einiges an Fragen, das wir noch durchgehen können. Das lehnt sich alles ein bisschen an die Punkte an. mhm. Jetzt habe ich vielleicht wieder mich verklickt, die Ne, wichtigsten. ist richtig. Du bist richtig. Also auf jeden Fall eben, dass die wirklich Flexibilität bei den Preisen ist mega wichtig. Bitte denkt an die Opernhäuser. Dann ich kann es nur aus meiner Sicht als Beraterin, ich bin ja auch Vermieterin, sagen, diese Zahlen geben einem Sicherheit und Kontrolle. Das ist auch das, was mir Vermieter immer wieder sagen, diese Aussage: „Ich fühle mich jetzt sicher bei meinen Preisen.“ Das liegt daran, weil sie auf Auswertungen gucken können und sie können nachsehen, ob sie richtig liegen. Und das kann man einfach nicht, wenn man keine Preissteuerung benutzt. Und, ja, dieses nutze die Strategie, die es dir einfach macht. Das wissen auch viele nicht. So ein Tool und gerade bei Price Labs, das ich sage ich jetzt auch wieder nicht gesponsert, ähm, nimmt extrem viel Arbeit ab. Im Gegensatz zu anderen, Dynamic Pricing Tools steuert Price Labs ja auch die Mindestaufenthalte sehr, sehr gut. Man kann da eine automatische Steuerung der Mindestaufenthalte reinsetzen und das spart wahnsinnig viel Gefrickel im Kalender. Mhm. Deswegen ist das auch immer meine erste Frage. Ich werde ja andauernd gefragt: „Möchtest du dich nicht mal mit dem und dem Pricing-Tool beschäftigen?“ Dann sage ich: „Hat das eine automatische Staffelung der Mindestaufenthalte?“ Und dann sagen die: „Ne, noch nicht.“ Und dann sage ich dann: „Vielen Dank.“ Mhm. Da bin ich so 'n bisschen arrogant. Ja. Ja, die Mindestauflage, das ist ein sehr wichtiger Hebel und vielleicht noch hinzuzufügen, die werden dann auch für die, die es vielleicht nicht wissen, wie das funktioniert, ihr würdet ja also die Strategie in Preise aufsetzen und das würde dann komplett auch so von Smoobu übernommen werden. Das heißt, Smoobu würde nicht nur im Kalender die neuen Preise darstellen, sondern wir würden auch die Mindestaufenthalte dann dynamisch ändern. Die Zahlen, ich kann natürlich verstehen, dass sich nicht jeder sehr tief damit beschäftigen möchte, kann, aus zeitlichen Gründen, wie auch immer. Mein Argument, klar, ist natürlich, okay, dann nutzt halt die Hilfestellung, die wir geben können. Auf der anderen Seite ist es natürlich für meine Begriffe ist es wert, sich damit zu beschäftigen? Und auf der anderen Seite wird dann, wenn man einmal angefangen hat, wird dann auch irgendwie cool, wenn man das dann irgendwo anfängt zu verstehen und die Dynamik zu sehen und die Zusammenhänge und warum habe ich jetzt einen hohen Preis für den Sommer, weil ich bin noch außerhalb dieses Buchungsfensters. Wenn das alles irgendwann Sinn macht, dann glaube ich, kann das Ganze auch eine sehr spannende und interessante Geschichte werden, nicht? Okay, hinsichtlich zur Strategie, auch hier noch ein Kommentar von meiner Seite. Es macht wirklich Sinn, sich erst einmal mit dem Markt zu beschäftigen, genau sein Produkt zu kennen, also zu wissen, auch was verkaufe ich denn eigentlich, ähm, an wen ist mein Produkt denn adressiert? Nicht? Was ist denn mein Kunde? Sind es jetzt Pärchen? Sind es Familien mit Kindern? Habe ich Kunden, die mehr bereit sind, im Sommer zu zahlen? Oder habe ich vielleicht im Skigebiet, habe ich im Sommer Gäste, die längere Zeit kommen, weil sie wandern gehen, aber in der Skisaison habe ich Gäste, die wirklich bereit sind, hier wirklich viel Geld auf den Tisch zu legen, für 2, 3 Nächte, für ein Wochenende nur zu bleiben. Das sind alles Sachen, die ich wirklich schon dominieren sollte und auf die ich dann natürlich meine Strategie auslegen sollte. Und vielleicht noch ein letzter Hinweis, wenn ich dann einmal eine Strategie gewählt habe, dann bitte bleibt auch zumindest ein Zeitraum bei dieser Strategie, nicht? Es geht nicht, dass ich heute denke ich, nach links, morgen mache ich dann rechts und dann bin ich wieder nervös geworden und gehe wieder nach hinten und dann wieder vorn. Das macht keinen Sinn. Also wirklich eine Strategie auflegen, versuchen, einen gewissen Zeitraum, bei dieser Strategie die Ziele im Auge zu halten und dann natürlich über die Zeit verteilt gewisse Feineinstellungen hier und da noch vorzunehmen, sprich Basispreis noch mal ändern, vielleicht noch flexibler mit dem Mindestaufenthalten werden. Das kommt auf jede individuelle Situation an.
Ich hätte vielleicht noch einen Punkt, wo ich gerne eure Meinung noch zu hätte. Und zwar kam jetzt öfter mal ein bisschen das Thema oder die Angst auf, was ist denn mit kürzeren Aufenthalten und oder niedrigeren Preisen? Da bekomme ich Klientel oder Gäste, die ich nicht haben will. Hm. Dass ihr das mal ein bisschen einordnet von eurer Seite aus. Möchtest du anfangen, Ich habe auch Annik? eine sehr dedizierte Meinung dazu, davon mal abgesehen. Ja, ist auch wieder ein Thema, wo ich mich nicht hundertprozentig auf die eine Seite oder andere Seite stellen kann und stellen möchte. In meiner Erfahrung habe ich gesehen, dass zum Beispiel Großstädte, wenn du jetzt im Stadtzentrum bist und du hast dann eine Nacht als Mindestaufenthalt und die dann auch noch sehr günstig anbietest, das kann natürlich zur Folge haben, dass du ein Klientel hast, was du nicht haben möchtest. Ich gehe nicht ins große Detail rein, aber wir waren in einem Beispiel, wir hatten halt ein Apartment gemanagt, das war halt sehr nah am Erlebnisviertel, sagen wir es mal so. Und dann, wenn du dann natürlich die Nacht für günstig raus ist, dann hast du auch Leute, die was erleben wollen bei dem Apartment. Nicht? Das sollte schon ein bisschen abgewogen werden. Der Verschleiß des Apartments, denke ich mal, Jannik, der spielt ja auch eine Rolle. Darauf wird es vielleicht auch ein bisschen heraus. Nicht, dass es irgendwo abgewogen werden sollte. Aber generell würde ich halt versuchen, oder die Faustregel von meiner Seite wäre halt versuchen, je mehr Zeit ich zum Tag X habe, sprich Hauptsaison, Weihnachten, was auch immer, zu diesem großen Event, bleib erstmal mit deinen Mindestaufenthalten in einer Richtung, dass du halt den Kunden so segmentierst, dass erstmal nur für dich lukrativen Buchungen reinkommen und dann last minute wirst du halt flexibler. Wie weit du jetzt flexibel wirst, das ist dann irgendwo eine individuelle Entscheidung, die dann auch eine Kostenfrage irgendwo ist, denke ich. Ja. Eine Nacht dann nochmal zu verkaufen, lohnt sich das nicht? Das sind halt Sachen, die muss man ja gut abwägen irgendwo. Also in unseren Beratungen, wir führen ja dann die Vermieter Schritt für Schritt durch die Preiskalkulation durch und da gibt es einen Kalkulationspunkt, der nennt sich einfach Bauchweggrenze. Und die kalkulieren wir mit ein und das ist auch eine harte Grenze. Weil es gibt einfach je nachdem, also das ist absolut berechtigt, dass einfach Leute Erfahrung gemacht haben, ab Betrag X funktioniert es nicht. Und deswegen ist es so wichtig, dass wir nicht nur auf die Preise schauen und damit wären wir eigentlich schon bei dem nächsten Punkt, nämlich äh, es geht ja darum, jetzt nicht immer an der Untergrenze zu kleben. Das ist ja gar nicht das Ziel, sondern wir wollen ja zu einem höheren Preis verkaufen. Und da ist es natürlich eine Basis, dass man eine Steuerungssoftware hat, die das einem richtig mitschwingt und guckt, was möglich ist. Aber natürlich ist es auch wichtig, dass mein Inserat überzeugend wirkt und die richtigen Gäste anzieht. Also Mhm. Stichwort zum Beispiel Partygäste. Und ganz konkret, also wenn ein Inserat hochwertig gestaltet ist, dann ist es auch fähig, einen höheren Preis erlebbar und verständlich zu machen. Das heißt, dadurch bekommst du auch Buchungen zum höheren Preis. Wenn du jetzt zum Beispiel die Situation hast, wie dass du für Partys gebucht wirst und du willst es nicht haben, dann gibt es die Möglichkeiten, das in dem Inserat so darzustellen, dass diese Leute abgeschreckt werden. Dazu gehe ich sehr intensiv auch drauf ein, eine Woche später, also in einer Woche in dem Preispsychologie-Webinar. Da gehe ich zum Beispiel auf diese Frage ein: Wie erhöhe ich meine Preise, ohne schlechte Bewertungen oder Stammgäste zu verlieren? Oder eben auch, wie sorge ich dafür, dass ich nicht irgendwelche seltsamen Gäste habe? Das alles geht über die Art und Weise, wie ich mein Inserat gestalte. Ziel ist immer, dass die Gäste bereit werden, mehr zu bezahlen. Und das ist etwas, was sich viele nicht vorstellen können. Ich wurde gerade gestern quasi gelyncht in einem Fewo-Vermieterforum, weil sich das die Leute häufig nicht vorstellen können, dass, wenn wir all die schlechten Nachrichten hören, dass es immer noch Menschen gibt, die gerne Urlaub machen und die gerne dafür bereit sind, einen höheren Preis auszugeben und dass es nicht allen Menschen schlecht geht in Deutschland. Ganz und gar nicht. Und vor allem, dass die Buchungszahlen steigen. Also das ist ein ganz wichtiger Punkt. Es hat nur die Konkurrenz steigt leider auch. Mhm. Ich kann da gerne auch mal meine Zahlen aus meinen letzten Vorträgen zitieren. Also sowohl haben wir einen Rekord an Buchungsnächten in Deutschland, in der gesamten
Hospitality-Industrie. Hotelnächte sind zurückgegangen. Das heißt, Ferienwohnungsnächte sind disproportional gestiegen im Vergleich Mhm. zu Hotelnächten. Das heißt, wir haben ein stärkeres Wachstum in den Nächten, die in Ferienwohnungen verbracht werden. Und wir haben, gerade weil du sagst, Leute geben mehr aus. Wir haben in Deutschland im Vergleich von 2019 auf 2024, also wir vergleichen immer ein bisschen mit dem Vor-Corona-Jahr, ist die Tagesrate um 35% angestiegen. Allein in den Mhm. Jahren. Und wenn ich mir jetzt nochmal angucke, die Tagesraten steigen ja natürlich auch inflationsbedingt, aber per se immer weiter. Plus Urlaub ist das eine Luxusgut oder Konsumgut, auf das als letztes verzichtet wird in der Umfrage. Also wir haben auch letztens irgendwann die Statistiken, haben wir von Booking geteilt bekommen, eine globale Umfrage. Was ist die eine Konsumentscheidung, die, wenn das Geld weniger wird, auf die als letztes verzichtet wird und Urlaub steht in fast allen Ländern global ganz oben. Das heißt, gereist wird trotzdem, aber wie ihr eben schon gesagt habt, damit steigt der Anspruch an meinen Urlaub. Wenn ich weniger Geld zur Verfügung Absolut. habe oder im Portemonnaie habe, Mhm. trotzdem aber mehr Geld ausgebe davon, ist die Erwartungshaltung an das, was da passiert, einfach höher. Genau. Und das ist die Challenge, die halt, Das, alle Gastgeber haben. deswegen ist es eben die größte Herausforderung ist, die Buchung zu bekommen, obwohl die Nachbarferienwohnung günstiger ist. Und Mhm. deswegen habe ich das Webinar, was ich nächste Woche halte, habe ich genau danach benannt, was tun, wenn die Nachbar-Fevos günstiger sind. Und da geht es eben genau darauf, wie verkaufe ich zum höheren Preis? Punkt aus. Mhm. Und dass die Gäste danach noch happy sind. Ja, Marketing spielt hier eine große Rolle. Wie vermarkte ich Absolut. mein Produkt, nicht? Der Preis ist natürlich ein Teil des Marketings, mit welchem ich signalisiere, welchen Wert mein Produkt hat oder haben sollte. Auf der anderen Seite spielen natürlich noch andere Faktoren eine große Rolle, nicht? Wie Absolut. verkaufe ich mich? Oder was kann ich noch hervorheben, um noch besser oder zu einem höheren Preis zu verkaufen? Absolut. Okay. Dann habt ihr ja noch ein bisschen was mitgebracht auf die letzten Meter, Ja, würde ich genau. Wir mal Ja, haben sagen. Genau, für alle, die jetzt bis jetzt ausgehalten haben natürlich und die Preise noch nicht kennen, wir haben einen speziellen Discount, einen Promo-Code ausgegeben für dieses Webinar, exklusiv für das Smoobu-Webinar, was ihr gerade seht. Es geht also nach der Testphase, weil die bekommt natürlich jeder, diese einen Testmonat bei Preisabs, den habt ihr natürlich alle. Nach dieser Testphase können wir dann einen 15% Rabatt auf die ersten 3 Monate geben. Das Angebot ist dann gültig für alle, die sich bis zum 17. Mai halt anmelden und einschreiben. Und ja, wenn ihr dann noch irgendwelche Fragen habt, ihr seht hier unten support at priceups.co, das ist unser E-Mail, da könnt ihr dann alle technischen Fragen haben, führen nicht, wenn es irgendwelche Schwierigkeiten bei der Anlegung geben sollte. Was bei der Nutzung von SWO und PriceUp bei dieser Combo, weiß ich noch nicht erlebt habe, aber gut. ja. Ich habe einen kleinen KI-Helfer für euch mitgebracht. Ich bin ja so ein kleiner KI-Nerd. Und das ist ein Analyst. Also das heißt, dort könnt ihr eure Webseite oder den Link zu eurem Inserat eingeben. Und der sagt euch dann, was möglicherweise noch fehlt in eurem Inserat, beziehungsweise was für Zielgruppen dort aktuell erkennbar sind in eurem Inserat. Und da könnt ihr dann auch noch so ein bisschen Fragen stellen. Das Ganze könnt ihr dauerhaft kostenlos nutzen. Und ihr müsst euch einfach nur den Link abspeichern. Ihr findet alles im Chat und dazu ist dann auch gleich das, was auf der nächsten Folie steht, Daniel. Nämlich eben das mein angesprochenes Webinar. Wir haben extra, weil wir gewusst haben, dass Preise, man kann darüber ewig reden, deswegen haben wir es so ein bisschen aufgeteilt. Also das heißt, heute haben wir vor allem so über die Preise an sich gesprochen, aber eben die Frage, wie kriege ich das Marketing auch hin, dass die Leute meinen Preis super finden? Also, dass sie einfach sagen, also das will ich auf jeden Fall. Das kostet zwar meinetwegen 50 € mehr als die andere Ferienwohnung, aber das ist es mir auf jeden Fall wert. Und wie man das macht, das zeige ich am kommenden Mittwoch und beide Links findet ihr im Chat. Sind jetzt schon minimal über der Zeit. Ich versuche vielleicht noch eine letzte Abschlussfrage zu finden, die wir noch nett beantworten können. Die nicht zu spezifisch ist, sondern vielleicht für alle relevant ist. Oder versuchen wir es mal so.
an den klassischen durchschnittlichen Gastgeber jetzt denkt, mit dem ihr normalerweise zu tun habt in eurem Alltag. Was ist der eine Tipp, den ihr jetzt allen ans Herz legen möchtet, der wirklich einfach und simpel umsetzbar ist? Hm. Wer fängt an? Annik? Ich? Fang du an, ja. Okay. Der einzigste Tipp, den ich geben würde, wenn jetzt jemand, okay, ich gehe jetzt davon aus, es ist jemand, der schon eine Weile im Geschäft ist, der seine Zahlen kennt. Mein Tipp wäre halt wirklich zu versuchen, immer den Kontext im Auge zu behalten, wenn es darum geht, Buchungen bzw. Buchungswerte zu bewerten, zu analysieren und für zukünftige Entscheidungen heranzuziehen, halt immer den Kontext beibehalten, okay? Kontext, wie gesagt, wann wurde diese Buchung gemacht, zu welchem Zeitraum, für welche Aufenthaltsdauer. Etwas, was wir gar nicht angesprochen haben, ist dieser REF-Paar, der beides, sowie Belegung als auch den Tagespreis ins Verhältnis setzt. Ich kann also, ganz kurz gesagt, ich kann einen gleichen REF-Paar haben für eine geringere Belegung mit einem höheren Preis und andersrum. Das heißt, höhere Belegung, geringerer Preis, kann man denselben REF-Paar geben. Mich wirklich mit diesen KPIs zu beschäftigen, die zu dominieren und basierend auf diesen KPIs halt meine Entscheidungen zu treffen. Also ich würde sagen, dass wenn du, also erst einmal ohne Tools geht es nicht mehr. Und das Thema Preisentscheidungen wirklich automatisch steuern zu lassen und dafür die eigene Konzentration, also dadurch, dass man das dann abgegeben hat, voll darauf zu konzentrieren, wie wirkt mein Inserat? Und daran zu schrauben, denn wenn ich etwas hochwertiger darstellen kann und es auch hochwertiger mache, dann verkaufe ich automatisch besser und dann bin ich auch automatisch aus dieser Preisdiskussion raus. Übrigens auch aus dieser ewigen Reinigungsdilemma-Diskussion raus, denn wenn ich mehr verdiene, dann kann ich problemlos meiner Reinigungskraft mehr zahlen und manchmal löst eben Geld doch eine Menge Probleme. Ja, das finde ich einen sehr guten Punkt. Ich glaube, ich würde meinen eigenen Tipp noch anschließen. AI ist in aller Munde und manchmal schwer zu bedienen und manchmal ein bisschen overhyped an mancher Stelle. Nichtsdestotrotz, es hat sehr klare Anwendungsfälle, was ich jedem empfehlen kann, als eine sehr einfache Sache, die man machen kann. Sind zwei Schritte, um das eigene Listing zu optimieren, egal auf welchem Portal. Das erste, fragt das LLM eurer Wahl. Ich würde mittlerweile eher Claude fragen als die anderen LLMs. Gib mir einen Prompt, mit dem ich dir mein Airbnb, Booking.com, whatever Listing geben kann und du kritisierst mir das Ganze und hilfst mir das Ganze zu verbessern. Lasst euch den Prompt schreiben und gebt dann mit diesem Prompt euer Listing dazu und lasst euch das mal auswerten vom LLM. Und das wird euch eine sehr klare Liste geben an, was funktioniert gut und was kann man besser machen. Das kostet euch keine 10 Minuten Zeit und wenn es nur ein Tipp davon umsetzbar wird, hilft es vielleicht, eine Nacht mehr zu verbuchen oder einen höheren Preis nehmen zu können. Also ist wirklich ein sehr, sehr einfacher Tipp mit dem KI, genau, mit dem KI-Sprachtool eurer Wahl.